Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Ray Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin der Green Rex 5 auf dem Kanal Green Ray Gaming. Und ja, ich habe eigentlich recht viel Zeug zum Sagen, aber zuerst würde ich mal sagen, es wird Nacht. Ich gucke wieder ins Menü jetzt gerade, sonst, ja. Eben, wenn ihr vielleicht das Intro jetzt gesehen habt, dann habe ich es recht lang gehabt zum Machen, vielleicht habt ihr das schon im Let's Play Together oder wo einmal gesehen. Ja, und ja. Aber da werde ich jetzt nicht groß drauf eingehen. Und sonst noch ein paar Sachen zum Sagen. Ich habe jetzt gerade vor auf Minecraft 1.1 updated. Das sind, vielleicht werden wir ja ein paar Änderungen bemerken. Aber ich würde sagen, spielen wir einfach mal weiter. Und was ich im Let's Play Together gesagt habe, falls ihr da gesehen habt, ich habe jetzt Bestätigung. Also ich habe jetzt Musik, die ich darf wirklich verwenden. Also so, ja. Vom Insane Like. Das ist einfach noch beim Kanal oder so irgendwo einbauen. Das ist ein Schweizer, der so, was wirklich verdammt drauf hat und der macht so hure geile Lieder halt. Also dem da müsst ihr wirklich mal gehen hören, wenn er, also ich werde jetzt seine gratis Lieder würde ich jetzt für die Let's Plays verwenden. Ich habe extra gefragt und ja, er hat mir das bewilligt. Und ja, ich sage es jetzt extra und mache ein bisschen Werbung für ihn. Eben, ist wirklich hure geil. Das so da jetzt ist jetzt auch gerade von ihm. Wenn er so auf Dubstep oder House oder so geile Remixes steht, ja. Jetzt wirklich hure drauf. Aber er ist ja schon recht berühmt so, aber ja. Aber das Geilste ist einfach, dass er Schweizer ist. So wirklich. So, eben, und ihr habt ja gewünscht, dass ich da weitermache, und da ist ein Spawner. Hä? Was peaceful? Was FOV 90? Hä? Genau. Es gibt jetzt Sprache, genau. Genau, das ist ja etwas Neues beim 1.1. Das stellen wir doch da gerade mal auf Deutsch. Was läuft mit der Schrift? What the? Krass. Ja, wie heißt Schwierigkeitsgrad? Schwer. Friedlich, ja. Eben, ja, das ist halt schon etwas ganz Krankes. Aber die Schrift ist hure komisch, ich weiß nicht, bei dem Texture Pack noch ändern oder so. Mal schauen dann. Ich habe gerade knapp Platz gehabt. Und die Kiste nehmen wir auch noch mit. Und es ist ja sonst noch ein paar Sachen, zum Beispiel da mit den Schöfli, dass sie können Gras fressen können. Also jetzt im 1.1 und nachher wieder die Wolle zurückbekommen, das finde ich auch noch geil. Aber das ist jetzt voll Verarschung, weißt du? Ich einfach auf peaceful, ja, sorry Leute. Den Mossy Cobblestone muss ich auch noch abbauen. Der ist unglaublich geil, dem muss ich irgendetwas Gescheites bauen. Und da bringt mich ja schon dahin, dass ich, mir ja schon gesagt, ich kann vielleicht mal einen Monsterfalle machen. Und jetzt habe ich meinen Monster-Spawner. Das Problem ist nur, jetzt ist Nacht, wenn ich rausgehe, wird recht scheiße sein. Aber auf jeden Fall, da könnte ich meine Monsterfalle machen. Ja, und auch sonst ist es schon geil, wenn man immer dazu lernt, da habe ich jetzt auch schon im Let's Play Together gesagt, aber ich schaue die vielleicht nicht beides. Im Let's Play und so, da mit dem Rückblick, ich meine, das ist schon recht originell, wo ich jetzt immer wird machen, und dann zum Beispiel da mit diesen zwei Titeln finde ich auch recht geil, okay, das ist nichts Spezielles, ich meine, da macht ja jeder auch den Gronk und so. Dass man weiss, um was es geht. Macht ja jetzt 6 2019 auch. Und da, ja, zwar Musik habe ich schon extrem lang, das ist noch geil, aber jetzt da habe ich endlich ja meine Lizenz frei, oder wie immer. Mit Bewilligung könnte man sagen, Musik. Das ist auch schon mal ein extremer Fortschritt. Kann sein, dass ich dann die Parts, wenn ich einfach irgendwelche Musik genommen habe, später oder so mal muss löschen oder gesperrt werden. Ja, sorry für Ding, Herr Gräber, bei mir etwas geschrieben auf Facebook, aber ja. Ja, das ist, ja. So. Geil, ja. Wayne hat jemand geschrieben, falls es euch interessiert. Aber wenn es euch nicht interessiert, egal. So, und dann schauen wir halt, was Size 1 alles bringt. Neues. Ich weiß nicht, ob das Texture Pack alles richtig funktioniert. Aber ich hoffe, es sollte eigentlich schon. Jo. Wenn ich jetzt da vorkomme. Wow. Habe ich jetzt mit den Augen geschaut? Das hat jetzt ein bisschen krass ausgesehen. Jetzt wird es wahrscheinlich relativ heftig. Moment, einmal rausschauen. Okay, noch kein Monster. Aber eben, wow, hey. Langsam da. Puh. Eben, wenn ihr Vorschläge oder Ideen dazu habt, immer schreiben. Ich weiß nicht, ich mache vielleicht nicht alles, aber ja. Da gehen wir nachher hin, habe ich gesagt. Gehen wir mal da rüber, würde ich sagen. So, wenn ich jetzt da auch noch ein bisschen meine. Hat doch ja anscheinend Spaß gemacht. Ist ja besser, als wenn ich irgendeinen Scheiß mache. Und einfach keine Ahnung habe, was ich soll machen und dann ja gar nicht machen. Das ist schon, meine ich, ein bisschen besser. So, und schreibt ihr please noch, was ihr vom Intro haltet. Jetzt bei den ersten Parts könnt ihr ja vielleicht noch schreiben, dass ihr es geil findet oder so. Weil ich schon verdammt lang gehabt, dass ihr wenigstens ein bisschen meine Arbeit ein bisschen wertschätzt. Wenn ihr es sehr scheiße findet oder das Intro, ja, das ist halt schon ein bisschen blöd beim Let's Play, wenn jetzt mal noch das Intro kommt, wo, keine Ahnung, fast 10 Sekunden geht. Dann, ja, dann schreibt ihr da halt, aber noch nicht jetzt, dann schreibt ihr dann beim übernächsten Part oder so und dann, ja, dann schaue ich halt, wie ich das mache. Wow. Und da hinten wieder ein Canyon, ist da wieder dieser? Keine Ahnung. Jedenfalls Let's Play macht huere Spass. Mit der Zeit. Und danke für eure Unterstützung, Leute. Es freut mich. Ich lese immer alle Comments und so. Ist ja kein Problem bei so wenig, ne? Also, nein, wenig nicht, aber sagen wir mal, ich kann den Überblick behalten. Wieso sieht das Wasser so komisch aus? Warte. Also, Spritzer meine ich. Spritzer. Da. Hä? Ist da wegen Custom Colors oder so, wo jetzt beim MC Patch integriert ist, aber keine Ahnung. Auf jeden Fall ja, ein paar, ich weiß, ich habe zwar vorher nachgeschaut, wow, was alles neu ist im 1.1. Aber das kommt mir gerade nicht mal in Sinn, ausser mit den Schäfli, aber das ist wirklich noch geil. Dass die Schäfli Gras fressen und nachher wieder Wolle zurückbekommen. Du kannst halt einfach keine so eine Schaffarm machen, die so schön verziert ist mit Gras, dann fressen sie es immer auf. Also ja, egal. Ah. Und ja, und eben da mit der Sprache, das ist eigentlich noch verdammt geil. Es bringt echt nicht viel, ich meine. Kohle, Weizen, Stab, Stab, Stab! Eisenspitzhacke, Eisenschaufel. Ja, Redstone heisst immer noch Redstone. Pflasterstein. Sicher. Kakaobohnen, Werkbank. Ja, Pflasterstein, weißt du. Eben, man ist sich so an die Musterstein, an die Übersetzungen gewöhnt, also als Englische, dass mir das Deutsche jetzt gar nicht mehr so richtig passt irgendwie. Was kann ich vorgeben? Was ist am wenigsten wertvoll? Ich habe nicht so wie Eimer dabei und 4 Redstone. Da muss ich schmelzen. Der Weg geht's da drauf. Das ist das allerwenigste wertvolle. So. Wow. Hey, wenn ihr mich verschreckt oder... Wow, so. Und das ist gut heftig, wenn ich da mit Schleichen vorgehe, dann trifft mich vielen die kein ab, oder? Ja doch, das ist so. Ich glaub's. Kein Pech. Vielleicht ist ein Spawner dort unten. Ich grab mir jetzt mal einen Weg runter. Wird vielleicht ein bisschen krass, ein bisschen riskant, meine ich. Ah ja, es ist ein Spawner, fuck. Also geil, nochmal einer, aber ja. Ich meine einfach, es wird relativ deftig, die zu killen. Es ist halt heftig, wie wenn da irgendwo ein Ding, das Lebewesen kommt, so. Creeper oder so von hinten, da hasse ich. Genau, ich muss unbedingt die Kiste machen. Danke, dass ihr mich daran erinnert. Und Leute, an diesem Wochenende werde ich mein G35, mein Headset bekommen. Oder haben, oder wie immer das will sagen. Hä, wird's wieder Tag? Hä, geil. Voll easy. Und dann kann das Let's Play richtig anfangen, Mann. Da freue ich mich schon verdammt drauf. Nein, wirklich, ich meine, es ist verdammt geil jetzt. Ah, ich habe sogar das Zeug dabei. Voll easy. Öffnen meine ich. Ja, da Kohle reinschmeißen. Und das Eisen reinschmeißen. Ha. Wow, hey, ich hab jetzt irgendwie nicht geschaut und wär runtergefallen. Ich wär runtergefallen, ich bin echt schon am runtergefallen gewesen und hab mir viel getroffen von unten und dann bin ich wieder hochgekommen. Voll der Cheat, Mann. Ja, Random Mobs funktioniert zum Glück immer noch. Es müsste es irgendwelche Granaten oder so geben. Das da. Ich komme am besten aber. Moment, ich suche den Rand vom Spawner. Da. Wow. Vielleicht kann ich sie von oben killen. Okay, ich kann sie nicht von oben killen. Aber ich sterbe fast. Und ich muss mal etwas fressen zuerst. Sie mich hier richtig regenerieren. Okay, regeneriere mich jetzt schon, stimmt, habe ich jetzt gerade gesehen, aber egal. Weil ich ja eh genug Bröter habe. Sie sind ja schon so viel gestorben, what the hell? Wartet doch mal, ich muss mich zuerst regenerieren. So, jetzt kommen wir Ruhe. Nein. Nein, kommen wir nicht, aber ich kann noch killen. Komm. Ja, gut so. Komm da hoch, komm da hoch. Ach, Moment, ich muss noch eins weiter graben. Jetzt kommt's. Let the battle begin! Yeah. Wir haben keine Chance, Mann. Schlechte Zombies da. Komm, stirb, ja. In your face. Gut, nochmal ein Spawner. Kann ich was mit dem auch noch, ob ich da auch noch und irgendwas soll machen? Verdammter Cheat. Auf jeden Fall werde ich jetzt da den Mossy Stone nicht auch noch gerade alles abbauen, wenn ich einmal schon einmal. Wow, recht viel Zeug, hä? Wo man nicht kann brauchen. Aber sicher nicht im Part, kann ich sagen. Weil ich jetzt schon diesen abgebaut habe, was recht lang gegangen ist. Ich meine, ja. Ein bisschen spannendes Zeug kann ich schon mit euch machen. Okay, Eisenabbau ist eigentlich auch nicht viel spannender, aber da die Höhle erkunden, also dem her, ja, machen wir doch gerade. Oh, die sind immer so verdammt verwinkelt und es tönt nach Zombie, what the? Kopfloser Zombie, Mann. Jetzt wollte ich sagen in your face, aber er ist kopflos. Also geht auch nicht. Aha. Ah, das Lied liebe ich. Insane Like. Schaut mal auf YouTube. Sicher hat der Beschreibung noch ein Ding. Eben, das ist verdammt geil sicher. Ja. Und dann schreibt mir, ob ich dann im nächsten Part noch ein bisschen weitermachen. Also ich glaube, jetzt habe ich gerade Lust, ich mache wahrscheinlich nochmal einen Part da. Zwar ja, heute, ich muss noch lernen, wir haben eine Geschichtsprobe, verdammt. Ach, Bullshit. Ja, ich muss noch lernen nachher, fuck. Aber ob ich jetzt da noch den nächsten Part soll da weitermachen, das ist gut, wenn ich jetzt, dann könnt ihr mir sagen, aber ich glaube, ein Part mache ich sicher noch da, weil es macht mir jetzt gerade Fun. Da kann ich ja noch gerade den Ausgang wieder mit euch machen. Ja, also da mindestens ein Part mache ich sicher noch da. Aber ich könnte mal sagen, wie lange ich noch da soll machen und so. Und ja, Ideen halt das gleiche wie immer, Feedback, was auch immer, ja. Und der Part ist vorbei, würde ich sagen. Ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Ist geiler Part gewesen. Ja. Schau mal rein, ja, nein, habe ich jetzt genug mal gesagt. Und bis zum nächsten Part. Viel Spaß beim Zocken und bei meinen anderen Let's Plays. Peace.